Glück im Unglück US-Sängerin Lana Del Rey soll nach einem Auftritt in Florida laut Polizeiangaben nur knapp einer Entführung entgangen sein. Doch der Vorfall ging nicht spurlos an ihr vorbei. Bei einem Auftritt in Atlanta bricht sie in Tränen aus. Facebook, Twitter, Google, E-Mail, Drucken, Glück im Unglück, US-Sängerin Lana Del Rey soll nach einem Auftritt in Florida laut Polizeiangaben nur knapp einer Entführung entgangen sein. Doch dieser Vorfall ging nicht spurlos an ihr vorbei. Jetzt brach sie bei einem Auftritt in Atlanta in Tränen.